Adil Mejid, der in Osttürkistan ein berühmter Meistermusiker ist, wurde letzten Monat von chinesischen Polizisten verhaftet. Man geht davon aus, dass er zu 3 Jahren Haft verurteilt wurde. Seine in der Türkei lebende Familie hat jeden Weg versucht, um Informationen über seinen Verbleib in Erfahrung zu bringen, jedoch ohne Erfolg. Über einen Twitter-Account wurde nun verlautbart, dass Mejid nicht ohne Grund verhaftet wurde. Er übte religiöse Aktivitäten aus, ohne die chinesischen Behörden zu informieren, was aber nicht bedeutet, dass er Gesetze gebrochen hat. In Kastamon versammelten sich Nationalisten, um Solidarität mit dem Freiheitskampf der Uiguren zu bekunden. Zahlreiche Teilnehmer zogen durch die Stadt, um auf die Unterdrückung der uigurischen Türken hinzuweisen. Der Präsident Chinas, Xi Jinping, sagte auf einer Versammlung mit den höchsten Kommandanten seiner Armee, dass alles getan werden muss, um die Einsatzfähigkeit der Armee für einen Ernstfall zu gewährleisten. Er wies darauf hin, dass man daran arbeite, die chinesische Armee zu stärken, besonders wegen der Uneinigkeiten im chinesischen Südmeer, den wirtschaftlichen Differenzen mit den USA und dem Status Taiwans. Im Rahmen der Religionsfreiheit nach Kerimov wurden 13 Moscheen in Usbekistan eröffnet. Die zentrale Behörde für Muslime Usbekistans gab bekannt, dass 2018 13 neue Moscheen eröffnet wurden. 39 Moscheen sind in der Bauphase und 100 Moscheen wurden restauriert. In Melbourne trafen linke und rechte Aktivisten aufeinander. Dabei wurden 5 Personen in Gewahrsam genommen. Unter den strengen Sicherheitsvorkehrungen der Victoria-Polizei wurden Slogans wie Ja zu Flüchtlingen, Nein zu Rassisten skandiert.